Morgen oder Mittag, je nachdem, wann du halt dieses Video anschaust, ne? Ich backe heute dir einen Klassiker mit Zuchtgefahr, den du unbedingt nachbacken solltest. Luftig, locker und einfach zubereitet und unfassbar gut. Ich rede hier gerade von einem Weißbrot. Es gehört zum Standardbrot meiner Top 5, das immer wieder gerne auf den Tisch kommt. Das Weißbrot werde ich im Panasonic backen, und zwar im YR2540. Die Namen sind als abgefahren bei den Geräten, aber anscheinend ist der Entwickler, Hersteller, was auch immer, Namensgeber von solchen Geräten irgendwie so Star Wars-Fan. Erinnert mich immer irgendwie an R2D2, aber ich habe es hier jetzt tatsächlich mit dem YR2540 zu tun. Sei es drum, in dem Gerät werden wir jetzt dieses Weißbrot backen. Was du dazu brauchst, kommen wir zu den Zutaten. Du brauchst dazu 500 Gramm Weizenmehl der Type 550, 30 Gramm Butter, weich, Zimmertemperatur, einfach schon am besten am Abend vorher rausstellen, 200 Gramm Wasser oder 200 Milliliter Wasser, kühl, 1 Teelöffel Trockenhefe, 1 Teelöffel Zucker, 2 Teelöffel Salz und 100 Gramm Naturjoghurt. Zum Joghurt habe ich übrigens neulich ein Video gemacht, wie du den ganz einfach selber im Brotbackautomaten herstellen kannst. Das verlinke ich dir jetzt mal hier oben. Schau es dir gerne an. Selbstgemachter Naturjoghurt. Lecker, lecker. Nimm deine Backform. Knethaken ist schon eingesetzt. Stell die Backform auf die Waage und dann wiegst du einfach die Zutaten der Reihe nach in die Backform. Fang an mit dem Mehl. 500 Gramm Mehl. Oh, 1 Gramm ist noch verloren gegangen. Seht ihr das? Ah ne, jetzt. Okay, dann Salz, Zucker, dann die Butter und den Naturjoghurt. Zum Schluss noch die 200 Milliliter Wasser dazu. Und schön, hier kannst du jetzt sogar schon erkennen, dass dein Brot später ungefähr 850 Gramm hat. Dann nimmst du die Backform und stellst sie in den Automaten. Wer den Automaten nicht kennt, wird jetzt denken, ey, die hat die Hefe vergessen, habe ich aber gar nicht, weil der hat so einen 2-Komponenten-Deckel mit einem Hefespender. Das heißt, hier ist es ganz praktikabel, ich fülle einfach hier die Hefe rein und die wird später ganz automatisch zum passenden Zeitpunkt eben zum Teig dazugegeben. Programme auswählen, wir nehmen Programm Nummer 1, normal. Größe stelle ich L ein, Bräunung dunkel und dann nur noch Start drücken. 4 Stunden, 5 Minuten dauert es, bis das Brot fertig gebacken ist. Vier Stunden sind rum. Was ist passiert in den 4 Stunden? Ich bin 4 Stunden und 5 Minuten älter geworden. Yeah! Und das Brot ist fertig. Backhandschuhe anziehen, weil, klar, vorsichtig heiß. Deckel öffnen. Backform entnehmen. So ein bisschen drehen, rausholen. Und das Ganze kopfüber ausschütteln. Bei der Gelegenheit ist euch mal aufgefallen, dass der Knethaken jetzt in der Backform quasi fest ist und gar nicht im Brot steckt. Ich habe mich nämlich immer mal gefragt, warum hat Panasonic, ist ja auch eine höherpreisige Geschichte, keinen solchen Knethakenentferner im Programm und beim Automat dabei. Ganz einfach, weil du nicht brauchst. Ich habe wirklich, ich glaube, ja, von 100 Broten ist vielleicht 1, wo mal der Knethaken hier im Brot drin stecken geblieben ist, aber ansonsten, ja, ist wahrscheinlich das Geheimnis von Panasonic und seiner Backform. So, schneiden wir mal das gute Stück hier an.
Geil. Schön weich, zart, aromatisch, fluffig, wattig, so wie es sein soll. So, und ich schneide nochmal eine Scheibe. Weil jetzt sieht man auch dieses wahnsinns große Loch, von dem die Menschen als reden. Was so ein Nachteil vom Brotbackautomat ist. Ganz schlimm. Furchtbar. Katastrophe. Aber 1, 2, das sind jetzt 3 Scheiben. Ja, die vierte noch. Hier ist dann nichts mehr. Bedeutet, das sind jetzt ja 4 Scheiben betroffen. Aber ganz ehrlich, Leute, das halbiere ich mir jetzt. Und dann siehst du gar nichts mehr vom Loch. Beziehungsweise, wenn ich es aufgegessen habe, ist das Loch sowieso weg. Lecker. Wenn dich das Loch im Brot aber so stören sollte, dann zeige ich dir natürlich Trick 17 in einem anderen Video, wie du das Loch im Brot vermeiden kannst. Das Weißbrot noch, einfach nur als Zusatzinformation, hat eine Haltbarkeit von 2 bis 3 Tagen. Wenn du es nicht vorher aufgegessen hast, fängt es einfach nach 2, 3 Tagen an, ein bisschen trockener zu werden. Das liegt einfach daran, dass da kein Vorteig oder Sauerteig irgendwas in dem Brot ist. Ist aber nicht schlimm, weil was ich dir generell für jede Brotsorte eigentlich empfehle, ist das mal zu toasten dann. Das gibt nochmal, finde ich, immer ein ganz besonderer Kick. Ansonsten lässt sich das Brot auch hervorragend einfrieren. Das heißt, du kannst ja auch auf Vorrat backen oder du schneidest es in Scheiben und portionierst es, je nach deinem Konsum. Und ja, luftdicht verpackt kannst du es locker 3 Monate in den Gefrierschrank packen. Ja, in diesem Sinne, ran an den Automaten, pack's an. Bis zum nächsten Mal. Ciao, tschüss.